herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Wenn ihr euch wundert, wieso meine Stimme ein bisschen anders ist, ich bin leider ein bisschen erkältet, so, ja. Und wie ihr seht, wir sind heute nicht auf Roblox, sondern auf Toca Boca im Familienhaus. Und zwar zeige ich euch heute, wie ich mein Haus einrichte, weil es wird ja Herbst. Und für jede Jahreszeit, das heißt Frühling, Sommer, Herbst und Winter, richte ich mein Haus anders ein. So, das ist jetzt nicht richtig herbstmäßig, das Haus, sondern einfach so halt anders. Also ich richte das nicht herbstlich ein, sondern ich richte es halt einfach komplett anders ein. So, in diesem Video richte ich es ein, also das heißt, ich baue die Möbel, platziere sie über alles und so weiter und dekoriere das halt auch alles. Das heißt, wie ihr wisst, man kann von den anderen Welten hier in Toca Boca Sachen mitnehmen und da hole ich mir halt Sachen, die ich halt für mein Haus benutzen werde und die werde ich dann hier in diesen 3 Etagen platzieren. Wie ihr seht, ist hier dieser Boden und die weiße Wand. Die ist in jeder Etage so. Und ich würde sagen, wir fangen einfach mal an. Und währenddessen ich hier baue, rede ich nicht.
Leute, ich bin fertig. Yep. Und ich sage eins, das war's mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr könnt das Haus natürlich kopieren, also auch nachbauen. Und ich würde sagen, haut rein und ciao Leute, bye.